So, als nächstes haben wir eine bezaubernde junge Dame, bei dessen Entjungferung ich hier auf dieser Bühne dabei war. Und das ist einmal die Manu! Mit Ständern kenne ich mich nicht aus. Entjungferung kenne ich mich aus, aber Ständern nicht so. Ich fand es gerade sehr gut, dass der Karma-Sutra-Text vor mir kam, weil ich habe jetzt einen Text übers Karma. Lustigerweise auch heute Mittag angefangen. Ich habe ihn auch fertig gebracht. Wer beim ersten Mal dabei war, weiß, dass ich einen sehr lieben Text gebracht habe. Wird jetzt genauso. Und er heißt Schicksal und Karma. Dunkel, alles um mich herum, nur ich und schwarz. Grauen um mich, das muss wohl Karma sein. Das Schicksal spielt Streiche und ich lasse mich drauf ein. Stelle mich dumm, gebe nach. Fühle das Richtige zur falschen Zeit, fühlt sich so gut an und da schlägt es zu. So viel Unheil habe ich gebracht, Schmerz und Leid, so viele habe ich verletzt. Und nun bin ich dran. Schicksal und Karma spielen uns gegeneinander auf. Falscher Ort, falsche Zeit und das Kämpfen bin ich leid. Doch die Retourkutsche kommt. Das Unheil kommt über mich, dagegen tun kann ich nichts. Das Dunkel, das Schwarz, so schön wie es war, ein harter Schlag. Wie benebelt, alles zerdrückt mich. Ich lebe nur so in den Tag, ohne zu fühlen, das Karma so schmerzhaft. Schmerzhaft der Gedanke, hier zu sein, allein im Dunkeln, verlassen von allem. So oft habe ich gesagt, das Karma wird es schon regeln. Das Konto geleert, im Minus stehe ich. Selber schuld, würde ich wohl sagen. Selber schuld, würde das Karma sagen. Und das bin ich wohl. Selber schuld. Hab mich eingelassen, die Augen verschlossen, die Wahrheit verdrängt. Die Ohren zugehalten, wie ein kleines Kind. Tief im Inneren wusste ich es. Wusste es, dass es so nicht werden kann. So, wie es begann. Und so, wie es begann, hat es geendet. Ein hartes Ende, kein Ende vom Schicksal, ein Ende vom Karma. Wieso spielen sie so mit uns, mit mir? Wieso stellen sie uns auf die Probe, vom Schicksal zusammengeführt, vom Karma getrennt? So oft habe ich gekämpft, so oft habe ich verloren. Gegen das Karma bin ich in den Krieg gezogen. So lange habe ich gekämpft, kämpfe noch jetzt gegen mich. Mein Geist gegen meinen Körper, mein Kopf, er weiß es, das Ende ist. Doch ein Kämpferherz gibt nicht nach, macht immer weiter. So viel gibt es zu sagen, mein Herz hat viel zu sagen. Mein Körper vernarbt von heißen Klingen, Klingen, die schneiden, um das Herz zu verbannen. Das Herz will kein Ende, doch der Schmerz, er zeigt sich. Immer mehr schneidet es, darüber reden ist so schwer. Die Worte zu sprechen, die mich brechen. Deswegen schreibe ich diesen Brief, der Brief für Karma und Schicksal. Eure Macht so groß, eure Intrigen noch größer. Der Schmerz, den ihr zufügt, jeden Tag, an jedem Ort, ihr seid überall. Spielt so oft mit den Gefühlen, spielt mit Menschen. Wollt sie brechen, wollt sie erobern. Doch ich werde kämpfen, immer weiter. Ich werde mich nicht geschlagen geben. Dafür gibt es so viel, für das es sich lohnt zu leben. Dunkel, alles um mich herum, nur ich und schwarz. Doch es wird sich lohnen. Ich werde nicht aufgeben, ich werde kämpfen, bis es nichts mehr zum Kämpfen gibt. Und wenn es soweit ist, werde ich weiterkämpfen. Für mich.
Tschüss.